Der Ruhrgebiet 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 Öst da draußen ist das Ruhrgebiet. Viele, viele Stadt, die eigentlich schon an eine einzige große Stadt geworden sind. Hier blühte das Leben. Die Wirtschaft florierte. Es gab Arbeit, Wohlstand, Träume. Und nun ist alles zerborsten. Die Masprinze erbrückelt. Die Menschen haben ihre Arbeit verloren, ihren Wohlstand. Die Träume sind zerblatzt wie faulige Eiterblasen. Und aus der Hoffnung wurde Verzweiflung. Aus Treue wurde Neid. Und aus all dem entspringt Hass. Und ich liebe es. BELCHERD! Zwei Geunesse. Zwei Geunesse. Und ich will dir mal töten! Ich soll euch jetzt alle einbuddeln? Eine alte Tradition unseres Clans. Scheiße! In knapp 4 Stunden ist Sonnenaufgang, die müssen sich irgendwo verstecken, oder? Die will nur nach Hause! Wir sind dein Zuhause! Hey Blomby! Du scheinst wohl gar nicht zu wissen, mit wem du das hier zu tun hast, oder? Ich bin mal gespannt, was du zu bieten lässt, Seeker! Das ist ein Stoff für Leute mit besonders hohen Ansprüchen. Ist ja nicht scheiße langweilig! Ihr wollt keinen Stress? Ihr habt Stress! Ihr braucht doch nicht mehr nach Hause! Scheiß auf Ken, wir pusten ihn gleich! Hey, das ist keine gute Idee, ja? Tschüss! Von euch verfügt ja leider niemand über derartige Qualität! Wir werden Blutwache halten! So, wie es unsere Tradition verlangt! Wir werden Blutwache halten! Wir werden Blutwache halten! Wir werden Blutwache halten! Untertitelung des ZDF für funk, 2017